Fluggeräte der SCP Foundation. Aufgrund der hohen Kosten werden Fluggeräte bei der Foundation seltener eingesetzt, als man annehmen könnte. Zwar stehen für den Transport von MTFs, VIPs und Anomalien Hubschrauber und Flugzeuge bereit, diese werden aber nur eingesetzt, wenn es nötig ist, nicht weil sie da sind. Des Weiteren sind gerade Hubschrauber extrem auffällig und es gibt durchaus Enthusiasten und Verschwörungstheoretiker, die die Sichtung von Hubschraubern, Kampfflugzeugen und Flugdrohnen aufzeichnen und diese auch sehr genau identifizieren können, teils auch einzelne Maschinen. Daher wird hier sehr darauf geachtet, dass die Lackierung und Markierung sehr genau passt und alle Maschinen in öffentlichen Listen, zum Beispiel bei Wikipedia, aufgelistet sind oder den dort verzeichneten Maschinen exakt entsprechen und ihr Standort dem Original im Wesentlichen entspricht. Die Foundation unterhält eine eigene Abteilung zur Planung der Flüge und dem Einsatz ihrer Maschinen, um möglichst keinen Verdacht zu erwecken. Die genannten Zivilisten sind des Weiteren weitgehend bekannt. Da private Hubschrauber hierzulande sehr selten sind, sind die meisten Maschinen als Polizei, Bundeswehr und Rettungshubschrauber getarnt. Hubschrauber. Der Einsatz von Hubschraubern wird in der deutschen Foundation zwiespältig gesehen. Zum einen ist es ein sehr schnelles und flexibles Transportmittel, das grundsätzlich gegen Angriffe vor Feindkräften besser geschützt ist. Zum anderen sind sie sehr auffällig und teuer. Sie werden daher nur bei Notwendigkeit eingesetzt. Alle planmäßigen Flüge werden von der Flugkoordinationsstelle der Foundation an Standort DE13 geplant und Anträge auf solche Flüge bearbeitet. Außerplanmäßige Flüge bedürfen der Zustimmung eines O4-Mitglieds oder einer schweren Notlage, die eine Evakuierung oder sofortige Anreise eines MTF erfordert. Die FKS nimmt außerdem Einfluss auf die zivile Flugsicherung und koordiniert sich über getarnte Kanäle mit Leitstellen des Militärs, Polizei und Rettungsdiensten. Alle Hubschrauber der Foundation sind mit Täuschkörpern ausgestattet. Einige Transportmaschinen sind tatsächlich schwer bewaffnet und/oder gepanzert, für Luftbodenangriffe, Aufklärung oder Kampfrettung ausgerüstet. Des Weiteren verfügt die Foundation über Sprühgeräte für Großflächenamnesika, die mit verschiedenen Typen einsetzbar sind. Eurocopter UHT Tiger. Der Tiger ist ein Kampfhubschrauber. Im Gegensatz zur Bundeswehr ist dieser mit einer Maschinenkanone ausgestattet, die in einem Behälter unter einem der Pylone zusammengefaltet wird, um nicht aufzufallen. Eurocopter EC-135. Der Eurocopter EC-135 ist ein leichter Transporthubschrauber der Foundation, wird aufgrund der häufigen Nutzung von Polizei und Rettungsdiensten bevorzugt eingesetzt. Hauptsächlich zum Transport kleiner Personengruppen und Einzelpersonen, Verwundetenrettung, Transport von VIP und kleinen Objekten, außerdem zur Schulung von Piloten. Die Foundation besitzt eine gepanzerte Version, die von außen nicht vom Original zu unterscheiden ist, bietet neben dem Piloten Platz für 7 Mann oder 2 Verwundete und 2 Begleiter. Eurocopter EC-145 Airbus H145M. Der Eurocopter EC-145 Airbus H145M ist ein leichter Transporthubschrauber, wird weniger häufig eingesetzt als der EC-135, bietet bis zu 11 Mann Platz inklusive Besatzung. Spaziale AS-332 532. Super Puma. Der Super Puma ist ein mittlerer Transporthubschrauber der Foundation in zahlreichen Varianten. Standardhubschrauber zum MTF-Transport und zum Transport größerer Objekte und Gruppen von VIP. Bietet je nach Ausführung Platz für 24 bis 29 Mann. Eurocopter EC-155B. Der Eurocopter EC-155B ist ein mittlerer Transporthubschrauber der Foundation. Wird von der deutschen Bundes- und einigen Landespolizeien eingesetzt. Bietet Platz für MTF von 12 bis 13 Mann. Bell UH-60L Blackhawk. Der Bell UH-60L Blackhawk ist ein mittlerer Transporthubschrauber. Aufgrund rechtlicher Einschränkungen in Österreich nur tagsüber einsetzbar. Bietet Platz für 11 Mann oder 6 Tragen. Sikorsky CH-53K. Der Sikorsky CH-53K ist ein mittlerer Transporthubschrauber. Bietet für bis zu 36 Mann Platz, wird aber aufgrund der Größe und Auffälligkeit nur in Notfällen eingesetzt. Wird von der Bundeswehr ausgeliehen. Kampfflugzeuge. Wegen der enormen Anschaffungs- und Betriebskosten besitzt die Foundation kaum Flugzeuge, sondern leiht sich diese bei Bedarf von der jeweiligen Luftwaffe oder anderen Behörden. Die Flugzeuge starten grundsätzlich von Flugplätzen der jeweiligen Behörde oder Standort DE13 bzw. DE20. Die meisten Flugzeuge werden zur Aufklärung eingesetzt. Die Bekämpfung von Bodenzielen wird zumeist tiefer fliegenden Hubschraubern überlassen, da Luftangriffe oder gar Luftkämpfe über große Distanzen sichtbar sind. Panavia Tornado.
die Foundation besitzt. Tornado Ratchet zur Aufklärung und Überwachung und Tornado IDS für Spezialeinsätze. Für Protokoll Ragnarök werden Tornados von der Luftwaffe geliehen. Eurofighter Typhoon. Die Foundation besitzt keine eigenen Eurofighter. Sie werden stets von der Bundeswehr oder dem Bundesheer ausgeliehen. Sie werden fast ausschließlich zur Abwehr feindlicher Luft- und Bodenziele eingesetzt. Zur Aufklärung finden jedoch fast nur Tornados Anwendung. FA-18. Die Foundation besitzt keine FA-18, sie werden von den Schweizer Luftstreitkräften ausgeliehen. Saab 105Ö. Der Saab 105Ö ist ein leichtes Jagdflugzeug in Österreich. Es bestehen 3 Exemplare im Besitz der Foundation. Northrop F5. Die F5 wird als leichtes Jagdflugzeug in der Schweiz eingesetzt. Die Foundation besitzt 3 Exemplare Pilatus PC-7. Die PC-7 wird in der Schweiz und Österreich zur Aufklärung und für Luftbodenangriffe eingesetzt. Es bestehen 12 Exemplare im Besitz der Foundation in beiden Ländern. Flugdrohnen. Der Einsatz von Flugdrohnen ist noch heikler als der von Hubschraubern. Große Aufklärungsdrohnen sind zwar noch immer unauffälliger als Flugzeuge, wenn sie über Deutschland, Österreich oder der Schweiz auffallen, ist die Skandalträchtigkeit jedoch um ein Vielfaches höher. Der Einsatz großer Flugdrohnen ist daher sehr eingeschränkt. Meist werden nur kleine Drohnen im Nahbereich eingesetzt. Alle Drohnen verwenden ein Ortungssystem der Foundation, da die Nutzung von GPS in der Vergangenheit des Öfteren zu Fehlern und dem Verlust von Drohnen geführt hat. Einen Absturz und die mit großer Wahrscheinlichkeit damit verbundene Aufmerksamkeit möchte die Foundation dringend vermeiden. Trotz der Lobbyarbeit der Foundation wurde die Weiterentwicklung der EADS Barracuda eingestellt. Derzeit wird auf eine Wiederaufnahme der Entwicklung des umstrittenen Eurohawk hingearbeitet, was die Einführung einer waffenfähigen Flugdrohne ermöglichen würde. EMT Luna. Der EMT Luna ist eine mittlere Aufklärungsdrohne. Die Drohne wurde modifiziert und die Ursachen für die relativ häufigen Verluste der Modelle der Bundeswehr wurden behoben. IAI Heron 1. Die IAI Heron 1 ist eine große Aufklärungsdrohne. Es wurde erwogen, die Drohne zu bewaffnen. Aufgrund der geringen Tragfähigkeit und der Brisanz wurde darauf verzichtet. ETS-95. Die ETS-95 ist eine mittlere Aufklärungsdrohne. Ihr Einsatz ist in der Schweiz nicht ungewöhnlich, weshalb sie häufiger eingesetzt wird. EMT Aladdin. Die EMT Aladdin ist eine kleine Aufklärungsdrohne. Sie gehört zur Standardausrüstung größerer Kampf-MTF. EMT Fangcopter. Die EMT Fangcopter ist eine Mikroaufklärungsdrohne mit ca. 76 cm Durchmesser. Sie ist für den Einsatz in urbanem Gelände optimiert und für den Einsatz in Gebäuden. Durch vielfältige Nutzlasten ist sie sehr flexibel einsetzbar. Im Gegensatz zum Modell der Behörden kann sie bei der Foundation ihre Aufnahmen direkt an die Bodenstation senden. Prox Dynamics PD-100. Die Prox Dynamics PD-100 ist eine Miniaturaufklärungsdrohne. Mit einer Gesamtlänge von 16 cm ist die PD-100 perfekt für die unauffällige Nahbereichsaufklärung in jeder Umgebung geeignet. Neben der normalen Bodenstation besitzt die Foundation eine Kontrollstation, die in eine Jackentasche passt und mit einem Smartphone bedient werden kann. Ein wahlweise zuschaltbarer mobile Game Look der App ermöglicht Agenten die verdeckte Ermittlung auch in der Öffentlichkeit und im Gedränge. SCP-050-DE. SCP-050-DE ist ein anomaler Northrop B-2 Spirit Langstreckenbomber Klasse Taumil KI gesteuert. Zugriff verweigert.